Moin Leute, was geht? Ich bin's wieder und ja, nach langer Zeit jetzt mal zum neuen Video. Wie ihr vielleicht in dem letzten Video, was ich hochgeladen habe, wo es nicht ums Fahren ging, sondern um meinen neuen Auspuff bzw. meine neue Komplettanlage vielleicht gesehen habt, hatte ich Platten, konnte deshalb auch nicht fahren leider. Ja, Reifen ist jetzt repariert, muss dann noch eingefahren werden eigentlich ein bisschen, obwohl ist mittlerweile schon eingefahren eigentlich. Ja, und ist auch heute die erste Fahrt sozusagen mit der Komplettanlage. Ich hoffe, man hört es im Video. Also ich weiß nicht, ob man es hört, ich hoffe, man hört es. Hört sich auf jeden Fall in echt mega geil an. Ich habe jetzt noch den DB-Killer drin, also ich fahre die ganze Zeit mit DB-Killer. Aber selbst mit DB-Killer finde ich, hört es sich sowas von geil an. Im Gegensatz zu der Anlage, die vorher drauf war. Meine Freundin ist hinten drauf, wir sind gerade auf dem Weg zum Möhnesee wieder. Fahren aber diesmal eine andere Strecke, eine schönere, die wir gefunden haben. Wie gesagt, ich hoffe, euch wird das Video gefallen. Lange her, dass ich ein Video wieder gemacht habe. Tut mir leid, dass auch in letzter Zeit nicht so viele Videos kamen. Wie gesagt, genießt das Video, ich hoffe, es gefällt euch. Wir sehen uns dann gleich wieder. Ja, wir sind jetzt angekommen am Möhnesee. Hier ist echt schon viel los. Sonne scheint leider gerade zwar nicht, aber es sind 23 Grad, auch wenn man das nicht glauben mag. Ich hoffe mal, dass die Sonne noch rauskommt. Und endlich hört man mein Motorrad auch mal. Also ich hoffe, man hört das auch im Video. Ich hoffe einfach mal, dass das im Video auch so rüberkommt wie in echt.
Wir haben uns jetzt dazu entschieden, dass wir zurückfahren. Wir werden ein bisschen was von der Rückfahrt auch noch filmen. Ich hoffe, es wird euch gefallen oder es hat euch gefallen. Lasst mir gerne schon mal einen Daumen nach oben da. Gerade auf dem Rückweg. Ich hoffe, es hat euch gefallen, das Video. Bis hierhin zumindest schon mal. Ich hoffe, man hört den Auspuff jetzt und man hört auch vielleicht sogar im Video, dass das Ding ordentlich Fehlzündungen macht. Also selbst eine Duke 125 kann ordentlich Fehlzündungen machen. Also ich muss sagen, mit der neuen Komplettanlage ist das ein riesengroßer Unterschied. Wirklich, also ich finde, da macht das Fahren nochmal mehr Spaß, wenn man dann auch wirklich mal endlich einen vernünftigen Pod drunter hat, also eine Komplettanlage sogar in dem Fall. Also hören tut man mich jetzt auf jeden Fall. Wie gesagt, gerade ein bisschen Kurvenfahrten am Möhnesee und so weiter hat auch richtig Spaß gemacht damit. Heute ist wirklich das beste Wetter, glaube ich, bisher. Es sind jetzt ungefähr 23 Grad und jetzt sogar sonnig dazu. Jetzt haben wir vielleicht ein paar Fehlzündungen gehört. Wir sind jetzt wieder zurück in Hamm, haben jetzt sozusagen unsere Tour hinter uns. Wir sind jetzt fast auch schon dann eigentlich jetzt gleich zu Hause. Damit würde ich mich dann bei euch eigentlich jetzt auch schon verabschieden. Wie gesagt, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst mir dann gerne auch mal einen Daumen nach oben da. Und wenn euch generell meine Videos gefallen oder euch das Video hier überzeugt hat, könnt ihr mir gerne auch ein Abo da lassen. Würde ich mich wirklich sehr, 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 sehr drüber freuen. Oder wenn ihr Fragen habt oder Feedback geben wollt, könnt ihr auch gerne einen Kommentar schreiben. Ich versuche auch meistens auf die Kommentare, also auf alle Kommentare zu antworten. Damit würde ich sagen, Leute, ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal, haut rein und ciao.